Oberpfalz TV präsentiert Sommer in der Stadt 2022 Sommer in der Stadt Das bedeutet ein buntes Programm mit internationalen KünstlerInnen und Bands vor der malerischen Kulisse des Landesgartenschau-Geländes in Amberg Dieses Jahr als Headliner mit dabei Skolka Cleveland Wad Kiss and the Great Jamaican Songbook Some Sprouts Und viele andere Seid dabei und feiert drei Tage lang ohne Einschränkungen ohne Eintritt, aber dafür mit toller Musik leckerem Essen und kühlen Drinks Sommer in der Stadt vom 5. bis 7. August auf dem Landesgartenschau-Gelände in Amberg Mehr Infos gibt's auf